Und zwar, ich bin sehr professionell auf dem Heimweg so unterwegs gewesen, gell, und schau so rüber und seh aber auf einmal, dass er in seinem rechten Fuß so ganz seltsame Zuckungen im Fußraum gehabt hat. Und ich hab mir erst nicht viel gedacht, gell. Ich mein, das kann ja mal passieren, dass einem mal der Hax einschlaft oder so. Das ist aber dann immer komischer geworden, weil das hat dann zu wandern angefangen. Das ist dann so über den ganzen Hax nach oben, über die ganze komplette rechte Körperhälfte bis in die Fingerspitzen reingewandert. Da hat er sich dann oben an diesem Panikhaken, hat er sich so eingerallt und hat komplett zum Krampfen angefangen, so mit der rechten Seite. Und das hat richtig übel ausgeschaut, gell. Und hab gesagt: „Geht's dir gut?“ Und er: „Ja.“ Und dann ist es aber noch schlimmer geworden. Er hat dann irgendwann, hat er die Augen so aufgerissen, so richtig so ausgebatzelt hat sie ihm die. So eine Mischung, so ein bisschen, also wenn ihr ein Bild braucht, so eine Mischung aus Kermit der Frosch und diese Schuhbeck-Fotos, bevor sie ihn eingesperrt haben. Ich weiß, es ist fies, aber man kann sich's halt vorstellen jetzt, gell?